Darum. Isch en Art net die gleiche Strecke vorig, hä? Nein, die gleich nicht. Ja, okay. Für mich sieht es gleich aus. Ja! Nein! Ganz schlau bist du, ganz schlau. Der schnell. Sind alle verflogen? Ja, bei mir ist genau, ich bin voll in die Seite reingefahren von dem Scheißding. Oh, dann sind überall Chancen. Oh, wenn wir es treffen würden. Boah, schade! Nein! Oh. Wieso müssen Kurve. die Arbeiter Oh, die Sachen nebendran noch hinlegen? Genau, den Ja, Mann. Ich sehe nur einen Töpf, ist der Bahn verschmettert. Wow! Ups. Wo fahrst du durch? Weiss Fuck. nicht. Wo fährst du durch? Es ist eigentlich eine Kunst, dass ich immer den Baum treffe. Ich sag ja. So, oh. Auf der Strassenlaterne. Nein, scheiße. Genau in die Strassenlaterne. Ja, das Doofe ist, wenn ich in dich Oh. reinfahre, Wer ist das? in deine Leiche oder in deinen Mensch rein, dann verliert es mich auch. Und du Scheisskopf hast meinen Töpf geschlossen. Wo lass du? Oh! Oh. Da muss ich natürlich genau einen Zug stehen. Oh, pff, schon wieder. Fuck. Mann, ich hasse Töpf fahren. Ich nicht. Wie weit vorne ist der? Jetzt ich weiss nicht. Oh, Schanze. Oh nein! Juuu! Telefonmasten! Oh, das wäre nochmal eine gewesen. Wenn du die Chance nicht triffst, bist du am Arsch. Oh So wie ich vorher. oh. Ja, jetzt, Und jetzt? Oh, geil. Ja, wenigstens bin ich jetzt da unten vorher, Oh. bin ich wieder raufgekommen. Ja eben, egal, wenn du nachher das Stick ein bisschen bewegst, dann hat's den ganzen Achtung, Töpf Auto. rum. Oh. Ja, das ist schon so, in der Luft kannst du den Töpf bewegen. Oh, schon wieder eine Chance. Nein, nein, nein! Ah, nicht drauf. Ah doch. So halb. Oh. Der Roger holt ich schon noch auf. Nein! Fuck! Ah, Jetzt fahr ich auch gerade durch einen Scheissdreck hin. Jetzt hab ich auch gerade durchgefehlt. Ich hab's nicht geschafft. Hey. Ich bin nicht über den Fluss hineingekommen. Ja, ich eben auch Oh, nicht. ich mit dem Hinterrad bin ich runtergefallen, aber hab mich nachher können raufziehen. Oh je. Durch den Drecksfluss bin ich auch in die Hui! Ja, genau. Oh. Ist das Sackgasse? Scheiße. Ich treffe immer genau die kleinen Sachen, Oh mein die Gott. Schnur fliegen. Wo bin ich? Scheiße, wo bin ich? Nein, wo bin ich? Oh, da bin ich. Ja! Oh, Woher fährst du? ich weiß nicht. Ich hab keine Ahnung, wo ich bin. Oh. Wann hört das mal auf? Ah, wir sind erst bei Punkt 8. Ja, der Roger fliegt schon ein bisschen weiter. Ich bin im 10 schon. Oh nein! Über die hohen Berge hinein. Oh, pff. Wodurch geht's? Oh, scheiße. Ah. Ui, ui. Nein! Boah! Fahr über die Brücke, ohne sie runterzulassen. Ah! Ich hab sie aufgeladen. Wow! Du kommst Ja, ich hab's vorne geschafft. da genau Oh. das Gestänge drauf. Ich hab's geschafft, aber voll auf das Auto. Ja, eben, ich auch. Aber Aber voll das haltet dich voll an. Oh. Also ich sehe euch beide nicht mehr auf der Karte. Ich Der eine bin ist so zu weit. vorne und der andere zu weit hinten. Oh! Das ist alles Kackrennen, Mann. Oh! Scheiße! Nein! Nein! Warum mein geht das 3 Jahre lang? Ja. Scheiße. Ey, die letzte Chance ist so heftig. Nein, bist jetzt. Oh, scheiße, schaff ich das Schön noch? Ziel vorne. Scheiße, das schaffe ich nicht mehr. Ja, doch, ich schaff schon noch. Mit ein bisschen Nitro. Ah ja, das hätte ich auch noch. Nein! Sie schaffen das nie. Nie! Mama, schau mal, wie schnell als ich bin. Ich bin mit Vollgas drüber gefahren, es hat nicht gelangt. Oh. Locker! Nein. Aber nebendran wieder runtergefallen. Ich will auch noch, ich will auch noch! Fuck! Oh nein! Fuck, schau, ich bin noch da vorne. Welche Chance ist es denn? Oh. Ja, wir müssen vielleicht die Brücke kehren. Oh. Ja, als würdest du warten, bis sie Brücke kehrt. Jetzt hat sie gekillt. Ah, die kann Ja, man ich kann sie ja wieder zurückkehren. Oh Mann, so geil. Aber du schaffst es gleich, neben durchzufahren. Ja, ich bin jetzt. Gell? Ich bin eh am Schwimmen, also ist auch egal. Ja. Was macht ihr? Ich umbringen. Ja, er macht immer. Au! Ja doch, bei mir ist er. Nein, das ist nicht schwarz. Das ist braun. Man kann schneller schwimmen, das habe ich auch nicht gewusst. Geil. Hast du das Spiel Du durchgezockt? spielst schon fast fertig, aber weißt nicht, dass man schnell. Ich wollte sagen, hast das Spiel fertig gezockt, aber checkst erst jetzt die eine Sache. Die Freunde sind einfach geil. Ja, schon. Was haben wir jetzt? Oh. Oh. Ja, man lernt immer wieder was Neues, auch wenn man es schon eine Zeit lang hat, ist das dasselbe mit dem Handy oder mit Computerprogrammen. Immer wieder lernt man was Neues. Aber kommen wir zur Sache, das nächste Mal geht's wieder ganz schnell weiter hier mit einem super Rennen und das wird auch da wieder extrem lustig und geil. Ich freue mich, wenn ihr auch da wieder dabei seid. Bis dahin, tschüss.